Hallo, in diesem Video zeigen wir Ihnen, wie Sie eine digitale Unterschrift im Programm hinterlegen bzw. diese auch bei uns bestellen können. Das Bestellformular für die digitale Unterschrift von uns finden Sie über den Reiter Messung. Hier können Sie über F10 die verschiedenen Formulare aufrufen. Wählen Sie nun den Reiter Messbescheinigung und gehen über Weitere Einstellungen. Hier finden Sie unter Konstantin Mustermann auf der rechten Seite den Bestellbutton für das Bestellformular für die digitale Unterschrift. Nun drucken Sie bitte das Bestellformular aus der Vorschau heraus aus und unterschreiben Sie mit einem kräftigen schwarzen Stift im vorgegebenen Kästchen und schicken das Formular per Post an uns zurück. Bitte senden Sie uns die Unterschrift nicht per Scan bzw. E-Mail zu, da hiermit nicht so gute Ergebnisse erzielt werden können. Sie erhalten im Nachhinein dann von uns eine E-Mail mit einem Dateianhang. Hier ist Ihre Unterschrift hinterlegt. Haben Sie unsere E-Mail erhalten, kopieren Sie die Datei gez.bsm.bmp durch einen Rechtsklick aus dem Anhang Ihrer E-Mail. Anschließend wechseln Sie zurück in Camin Futura und wählen Sie Hilfe, Pfade und Grundeinstellungen und öffnen Ihr Datenroot-Verzeichnis. Über das Symbol der Lupe gelangen Sie in das entsprechende Verzeichnis, in dem die Datei hinterlegt werden muss. Die Unterschrift fügen Sie nun per Rechtsklick in dieses Verzeichnis ein. Nun schließen Sie bitte Camin Futura und starten es erneut, damit Ihre Unterschrift in Camin Futura abgespeichert werden kann. Nachdem die Unterschrift eingefügt wurde, müssen Sie diese in Camin Futura im Reiter Messung unter F10 unter dem Button Weitere Einstellungen für jede Bescheinigung einzeln aktivieren. Im Berichtsteil haben Sie ebenfalls über Unterschrift ausgeben, mit Unterschrift und weitere Einstellungen die Möglichkeit, die Unterschrift auszugeben, individuell je Bericht. Im Feuerstättenbescheid kann die Unterschrift in den Grundeinstellungen des Bescheides über elektronische Unterschrift aktiviert werden.